has to kick the ball to the losing squad. Ja, es ist echt brutal. Ja. Komm, kick den Ball. Hoher Anstoß. Jetzt perfekt gefangen gehabt, oder? The ball goes long. Is someone going to catch it? Was ist jetzt fehlgeschlagen? Jetzt kannst du wiederholen drücken. Ja, wieder fehlgeschlagen. That, as is known in the Aber really? Is called Ja, 50%. Und du Nein, ich habe viel mehr gehabt. 50%. Nein, du hast. Ich weiß ganz ehrlich. Ach, zum Glück nehme ich es auf. Kann ich nachher selber noch mal schauen, ob ich ein Seich erzähle oder nicht. Und wenn Ey, die Würfel so rot sind, dann ich drückst will du nicht, dann kannst du entscheiden, hast du gehört? Ich will wirklich nicht mehr spielen. Ja, das ist. Dein Gegner spielt. Du bist ja dran, Mann. Es macht so hässlich, das Spiel. Es ist so schlimm. Ich komme nicht raus und das Mini geht ein nach dem anderen um und ja, Here's some friends. Zweimal wiederholt. Was gibt's denn da nicht rauszukommen? Komm jetzt wirklich. Something exciting's about to happen. Keep it here on Canal Vision HD. Drei liegen dort, die Bälle liegen mir hinten. Vier liegen dort. Komm, jetzt macht der andere auch noch dort. Und die ganze Reihe da auch noch. Musst du eins auswählen. Und wie? Ja, so wie sonst auch mit dem linken Stick. Ja. Ich kann da nichts wählen. Aha, ich möchtest du erneut würfeln? Nein, jetzt nicht. Second, what's happening down there? Oh, that looks painful. Da passt das nächste Match hier zum Glück. Gibt's kein nächstes? Oh, und jetzt, was mache ich? Kann ich jetzt den Bölle mal noch nehmen, oder? Hast 83% Chance, dass er den Bölle aufheben kann. Was ist denn das für ein Ja, Amateur? meine haben damit noch weniger. Steh zuerst mit deinen Spielern auf. Aber nicht. Zuerst 50% passen steht doch dort. Bei mir ist 83% Fangchance. Aha, das habe ich natürlich gar nicht Piece of gewusst. Blood Bowl. Aha, Passen ist 50, ich habe noch Fangchance. Ja. Dass er den Bölle verliert beim Passspielen oder was? Also das ist ja. Nein, das ist nichts. Ich sage euch Jungs, das ist nichts. Du bist so ein guter Verlierer. Komm, alle aufstehen. Ich kann nicht einfach alle aufstehen tun. Wollen jetzt mit dem noch etwas ausrichten da? Ah, jetzt haben wir wieder abgewählt, jetzt geht's dann nachher wieder so nicht. Great move. These balls would struggle to dodge through that defensive lineup. Boom, Digga. Kann jetzt der noch da umtun? Foul. Was bringt denn das eigentlich da? Wenn ich den jetzt. Ja, er verletzt ihn vielleicht. Oh, ich mache jetzt so etwas. Ich probiere jetzt. Make him suffer. Und jetzt? Ist nichts passiert eigentlich. Das Ist einfach mal nichts klar. passiert eigentlich, oder? Hure gut. Wirklich so provozieren. So am Boss. Wow, ey. Ich kann jetzt mit dem noch etwas machen, oder nicht? Ich kann jetzt dem noch spielen da. Das bringen wir ran, oder? They switch possession of the ball. Always risky. Always risky. Haben die gut gemacht. Denen kann ich jetzt nichts mehr machen, die, die rot sind. He? Mhm. Also, dann bin ich fertig. Da hinten ist auch noch so ein Limo. Remember, you need balls to score. Also, du holst dir die jetzt einfach so dazu, weil es dann so einen Bonus gibt, oder wie Get ist next das? to the ball carrier so you can block it. Ja, If that und wie doesn't du work, nachher willst mit denen stab him in the nebeneinander. Face. Ja, Some defensive pressure gathering. Put Pressure on the ball. Can't argue Ja, with so that. Daneben. Hä? Was ist jetzt? It was time. Not far from the end zone. Das kann ich nicht machen. Was kannst du nicht machen? Was ist? Aha. Das machst du jetzt einfach noch, dass du etwas gemacht hast, oder? Dir Spiel ein bisschen zeigen. Ist aber wirklich sehr nett von dir. Gegner wird zurück und geht zu Boden. Hat er die Fähigkeit Ausweichen? Wird er nur zurückgestoßen. Ja, habe ich denn das? Wie sehe ich denn, ob er das hat oder nicht? Er hat es nicht. He won't leave him alone anytime soon. Bin ich jetzt dran, oder was? Mhm. Kann ich jetzt einfach in die Endzone laufen, oder was? Ja, ich muss mal probieren. The ball is in the end zone and a Boom. Sacred text. Wow, da komme ich aber her. Jetzt komme ich. Ja. Ah, das sind einfach immer die gleichen Cheerleader. Die haben immer Freude. Was ist denn jetzt da gut, so mit Wanna Kick und so? Randale. Beide Mannschaften verlieren einen Zug. Jetzt liegt der Bölle da. Was ist da? Wie kommt jetzt der Bölle dort an? Kannst du mir das jetzt erklären? Jetzt mal im Ernst. Hey, who knows the rules for nerdlings in the closet? One more step and Aha. Mörderischer Sehr Mann. gut. Das ist K.O. If they win. Wie viele liegen eigentlich da draussen von mir? Da liegt einer. Were they asleep then? I certainly was, Jim. Also du hast es jetzt nicht geschafft, den Böllen aufzuheben, ist das richtig? So ist es. Ja, ich könnte jetzt da anrennen. Es ist nicht immer so einfach. Ja, du kannst jetzt nicht anlernen. Machen wir jetzt einfach. Oh, ball has been Oh, und der Bölle, oh. Rundenende ist dann grad. Ja. So geil. Ja, da hätte ich vielleicht mit der anderen zuerst müssen etwas machen müssen, bevor ich den Böllen weg aufhebe. Ist das richtig? So in dem Stil. Ja, das ist lieb, dass du es nicht gesagt hast. Ja, du hast ja viel schneller gedrückt, als wir das auch können sagen. Aha. Ja, ich Das war habe. eine gute Idee gewesen, weißt du, 83%. Sonst hätte ich was gesagt, schau, 67. And it didn't. Oh, so doof. Ja, es ist natürlich schön, wenn man kann wiederholen und sie dann wieder kann holen, ja. Nur 50% passen, 67% fangen. Das ist nicht. So ein bisschen nichts. Ist ähnlich wie das Spiel selber eigentlich auch. Es ist auch ein bisschen nichts. Ich finde es gar nicht mal so schlecht. Das Schau jetzt, hast du das gesehen? Ja. Schau jetzt. Ja, das ist, Oh. wenn man so riesen Tollpatschenhände hat, dann passieren so Sachen, oder? Das ist ganz klar. Ja, die haben auch Hörner, die Typen. Ja, das hättest du müssen wissen. Beide Spieler fallen, ja, das ist schon gut. Hang on, did you see that? Ouch. Aber wieder ist verletzt. Really? Ja, das ist geil, das ist geil, das ist gut. Rundenende? Wieso? Ja, weil ein Spieler von dir gefallen ist. Ah was? Ja eben, siehst du, das weiss ich auch nicht. Ja, die jetzt weisst es. Ja, aber das ist. Ja. Es ist wirklich. Also wenn der Böller nicht kannst aufnehmen oder wenn einer umgeht, dann ist es Rundenende, hä? Schau, jetzt ist auch vorbei. Was für ein Spiel, was für ein Spiel, du. Beide Spieler. Also ich kann jetzt nicht irgendwie abbrechen, es ist jetzt einfach, oder? Das ist jetzt einfach so. Blocken. Aber schau, du hast Glocken gehabt. Entschuldigung. Is the assist going to be enough to come out on top? That player is looking rather smug for remaining upright. Pride comes before a Aber wie ist jetzt das nochmal so? Mach jetzt einfach mal etwas. Irgendetwas. Und wieso ist das jetzt ein Blitz? Weil er anrennen muss und dann. Du laufst zuerst, ja. Ja, machen wir. Bist du am Arsch. Wenn man es mal ein bisschen sagt. Jetzt kann ich da noch den Böllen nehmen. Also eigentlich im 50, Anlauf eben 50. Ich glaube, komm, ich riskiere es jetzt auch. They said. Oh! See? War wohl nix. Ah, wohl nicht. Das Höllenspiel. Das ist ja lächerlich. That looks rather like an old traditional spectacle in his style. I know this one. Toromania. Ja, und jetzt? Was machst du jetzt? Jetzt laufst du eins führen. Ich habe das Gefühl, ich habe viel weniger Spieler als du. Was meinst du nur? Ja, ist gut möglich, dass ich das nur meine. Mal einer They liegt noch must draus. have glue on their fingers. Aha. He'll get an assist now. Was? Aber wieso kann der kann ich jetzt immer noch benutzen? Das check ich bin ich noch nicht. Und ich bin jetzt mit dem aufgestanden, dann bin ich mit ihm da Und dann angerannt kannst du laufen. Und jetzt kann ich ihn auch noch angreifen. Nein, kann ich nicht. Dann. Weiß nicht, ich glaube, bei denen, die am Boden liegen, musst du, glaub, zuerst bestimmen. That player is about to get punched above and Oh, below ich hab the Glück. belt at the same time. Bossmässig nicht. Oh, er Endgegner. Digga. So ein Typ. Ist gelähmt. Endlich mal auch. Nein, das ist nicht. Der Lektor. Wieso ist mein Lektor gelähmt? Ja, machen wir. Schweige jetzt. Unity is strength. Beide Gegner fallen. Das ist aber nichts, oder? Nein, das ist nicht. That's it. Force him back and then pow! Was ist denn, wenn die Würfel rot sind? Dann bin ich in Unterzahl. Also, Nein, da kann eben ich entscheiden. Aha. Von diesen zwei Würfeln. Ist also nicht unbedingt das Beste. Nein. Ja, das ist wirklich nichts. Hä? This is going to be decisive. Oh, Krambambuli. Ah, da hinten liegen ja auch noch jenes Leute von mir. Ne? Das ist Da hinten liegt noch einer. Was ist mit dem los? Unspitz im Boden habe ich dort da vorne. Ja, komm. Hat's noch gut. They rolled a one. What the fuck? What the fuck? Ist jetzt ausgerutscht. Ja, in diesen Ja. Würfelfeldern, wenn du so anwählst und da ist so Würfel drin, dann muss es würfeln jedes Mal. Aha. Ja, denk mal drüber nach. Ja, das ist, ja. Ah, es ist höllenmäßig. Höllenmäßig. Komm, spiel jetzt mal. Ich habe keine Lust mehr. Ist jetzt das erste, das dritte Viertel oder ist nach dem 16. Zug fertig? Nein, dann ist es vorbei. Ja, also dann ist ja eigentlich jetzt das Spiel. 17% Passen hat er. Das Also ist komm, so riskier es. Es ist Sicher eh fertig. Das riskieren. Spiel ist eh fertig. Mit deinem Glück fangst du ihn wahrscheinlich auch noch. Nicht mal rein, weißt du. Aber er kommt nicht mal rein. Ist ja egal. Du kannst einfach den Zug beenden und das Spiel hast du gewonnen, We oder? call that a Also- pleading pass. The coach is pleading that the pass will kick off a last-minute play and save his skin before full time. Ablenkungsmanöver, was? Abfangmanöver. Pass. Well, it sparks up the exciting and dying moments of the match. The final score is 2-1. A tense match with plenty of action. Could you ask for any more? Yeah, more deaths and mutilations, Jim. Can't have too many of those. Ja. Ich würde sagen, Ja. Das wär's gewesen, hä? Das ist, Sieger der Herzen. Ja. Was ist jetzt da? Was wertvollster Spieler? Der Talonriel. Gegen den Al Gore. Ja, der ist wirklich ein Top-Typ da. Statistik. Ah komm. Ja eben, wie gesagt, der Ah, erste komm. Teil von unserem Battle, Harry gegen den Gritti. Wie man sieht, Harry wieder glücklich gewonnen. Einmal mehr in unserer Laufbahn. Nein, ist ganz klar, ich habe das Game überhaupt nicht im Griff und gebe mich geschlagen. 1-0 für den Harry. Fuck. Ja, das ist Also 1-0. Nach Sehr Spiel, ja, erbärmlich. 1-2 das Spiel verloren, aber ja. Was sagst du Ah, zu ja. deiner Verteidigung, dass du so Glück gehabt hast? Ja, es ist eigentlich ein geiles Game, so, wenn man es ein bisschen drin hat. Ja. Wir können sonst gerne da wieder eine Revanche dann machen. Aber dann bist du vielleicht ein bisschen jemand anderer anstatt deine feminine Coiffeur da. Die Ja, nein, weißt du, bauchfreie Lässige. Wir spielen Football und du nimmst so Volleyball-Typen. Ja, das hast du ja vorher nicht gesehen, oder? Was für solche sind. Ja, da könnte man mal ein bisschen drüber nachdenken, nicht? Ja, aber du hättest mir auch ein paar Tipps gegeben, aber hey. Ich Nein, habe ist das okay. selber Nein, nein. I know the Bloodweiser Aber da CEO, Jim. Dunkelelfen gehen It's nicht. not Nein, was hands. erwartest Ja, so ist es. Ja, das nächste Spiel, was haben wir dort? Was machen wir, Harry? Was hast du Bock? Wo willst du kassieren? Ah, ich kann ja jetzt Oh, wählen, du hä? weisst. Du hast jetzt gewählt. So ist es. Ja, ich würde sagen, also, dass ich wirklich muss da dranbleiben, dass ich nicht 2-0 in Rückstand gehe, dann muss ich würde sagen, das FIFA oder das NHL. Ja, das ist nichts. Da ziehe ich blank. Ja, dann wir werden es sehen. Ich weiß es noch nicht so genau. Wir werden nächstes Mal anderes Game, neues Glück. Gritti ist am Start, Harry auch. Gritti gönnt. Ganz klar meine Schön. Prognose. Was für eine Ansage. Der Harry wird nass gemacht. Also, So sieht's aus. Bis dann. Haut rein. Scheiß Game. Ciao, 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 ciao. Wow.